Hallo. Hi. And welcome back. Hi. Du musst schon Hallo sagen. Hallo. Ist das meins und das ist deins? Ich glaube, weil da ist ja gelbes Curry und das ist gelb. Ich weiß nicht. Are you ready for the Why is my hair? So, jetzt haben wir das Essen ausgepackt. Nach 14 Minuten 12 Sekunden. Okay. Okay, also- Nein, noch nicht anfangen. Hallo. Nicht anfangen! Also das ist gut, aber wir müssen uns auch mal ein bisschen vorstellen. Ja. Ich bin Julia. Ich bin Aline. Und zusammen sind wir Kompost Content. Wir wohnen im wunderschönen Kanton Freiburg. Ja, komm. Oh, was? Was? Aha! Oh! Oh. Und wenn wir zuerst sagen, müssen wir überhaupt für Videos machen. Wie es der Name Kompost Content ja vielleicht schon so ein bisschen Verödelt. Haben wir eigentlich absolute Müllvideos. Also einfach so solche hier. Ich wollte heute nicht zum Morgen essen, dass ich Hunger habe. Aber Hast du Morgen gegessen? Ich bin gescheit. Ja, so nie. Was hast du gegessen? Ein Joghurt. Ein Joghurt. Was für eins? Mokka. Gerade eine Wolke vor der Sonne. Das wie ein Göllenlied. Sonst, da wir gerade keine Gesprächsthemen finden, gehen wir über zum Dessert. In Fribourg, we call that a Schokolamousse. Ein weiterer Grund, dass wir uns entschieden haben, YouTube zu machen, ist eigentlich die ganze Schweizer YouTube-Szene. Allgemein Gruß und ein grosses Merci an alle YouTuber in der Schweiz, weil wir finden cool, was ihr so macht. Ist fertig schon? Nein. Doch. Das Problem an dieser ganzen YouTube-Sache bei uns, Oh, Achtung. Das weiß ich noch gar nicht, das ist das Problem. Das Problem an dieser ganzen YouTube-Sache ist, dass wir eigentlich nie etwas richtig auf die Reihe bekommen. Jetzt sehe ich das Also wir Problem. sind entweder unmotiviert, haben irgendwie keine Zeit oder wir getrauen uns nicht. Ah, die Sonne ist gegangen. Und an dieser Stelle gehen wir auch. Nein, es ist noch viel zu früh. Soll ich alles kritisieren, was ich an diesem Video schlecht habe gefunden? Gute Idee, ja. Ich habe schlecht gefunden, dass wir keinen Anfang haben, dass wir nicht gesehen haben, was wir genau machen. Ich habe schlecht gefunden, dass ich die ganze Zeit daher gucke und nicht in die Kamera. Ich habe schlecht gefunden, dass wir eigentlich die ganze Zeit nichts gemacht haben, also nur gegessen haben. Und ich habe schlecht gefunden, das war alles gewesen. Das war schon alles gewesen. Und was hast du gut gefunden? Ich habe gut gefunden, dass wir es gedreht haben. Vielleicht würde in Zukunft ein bisschen Besseres kommen. Vielleicht, wir garantieren nichts. Das war es auch schon gewesen mit Das unserem war es auch schon gewesen mit. Also! Falls euch das Video gefallen hat, was mich sehr würde überraschen. Also, gebt den Daumen hoch, bitte ein bisschen Mitleid. Habt Erbarmen. Mitleidsdaumen. Wir können noch nicht Was können wir noch nicht? YouTube. Wir sind noch keine erfahrenen Hasen in der Szene. Gute Nacht. Gute Nacht. Freue Schöne Weihnachten. Schöne Festtage. Genießen. Geniessen viel Glück bei der Prüfung. Und alles Gute zum Geburtstag.